Zertifikat über Kenntnisse in modernen Fremdsprachen. AFU Halberstadt. Deutsch. Hörverstehen, Stufe A2. Teil 1. Sie hören jetzt den Text zum Thema gesundes Essen. Hören Sie den Text zweimal. Lösen Sie die Aufgabe und kreuzen Sie die richtigen Lösungen A, B oder C auf dem Antwortbogen an. 0 ist ein Beispiel. Sie haben nun 2 Minuten Zeit, die möglichen Antworten zu lesen. Hören Sie jetzt den Text. Ostern ist vorbei. Und wer hat da nicht viel Schokolade gegessen? Jetzt wird es aber Zeit, dass wir wieder gesünder essen. Wir erklären euch, wie einfach das geht und geben euch einige Tipps. Egal, ob ihr in die Schule oder zur Arbeit geht, geht nie mit leerem Magen aus dem Haus. Wenn ihr Hunger habt, könnt ihr euch nicht gut konzentrieren und beim Sport seid ihr auch langsam. Wenn ihr nur eine Kleinigkeit essen möchtet, nehmt keine Süßigkeiten. Eis und Chips machen euch nur noch hungriger. Nehmt lieber Joghurt oder Quark. Vergesst nicht zu trinken. Trinkt mindestens 1 Liter am Tag, mehr ist natürlich besser. Am besten Wasser oder ungesüßten Tee. Wenn ihr das nicht mögt, nehmt ein halbes Glas Obstsaft und gebt Wasser dazu. Esst ein bisschen von allem. Mischt Milchprodukte, Brot, Obst, Gemüse, Nudeln und Reis. Es ist wichtig, dass ihr nicht immer die gleichen Sachen esst. Versucht 5-mal am Tag Obst oder Gemüse zu essen. Nehmt kleine Portionen. Eine Portion soll in eure Hand passen. Fleisch und Wurst haben viel Fett und sind nicht sehr gesund. Esst nicht so viel davon. Nehmt lieber pflanzliche Fette, wie zum Beispiel Olivenöl. Zucker und Salz darf man natürlich essen, aber nicht zu viel davon. Manchmal kann man auch ein bisschen Schokolade oder sogar Chips essen, aber bitte nicht jeden Tag. Esst zu Mittag immer etwas Warmes. Wenn ihr nicht zu Hause essen könnt, geht in die Mensa und wählt etwas Leckeres.
Esst zu Abend zusammen mit der Familie. Am besten etwas Kaltes und Leichtes wie Vollkornbrot, Salami und Käse. Trinkt dazu ein Glas Milch. Lernt selber kochen. Wenn ihr Lust habt, geht das ziemlich schnell. Auf dem Markt kann man einkaufen und dann eine leckere und gesunde Speise für die ganze Familie kochen. Jetzt haben Sie 60 Sekunden Zeit, um die Notizen zu ergänzen und zu korrigieren. Sie hören den Text noch einmal. Ostern ist vorbei. Und wer hat da nicht viel Schokolade gegessen? Jetzt wird es aber Zeit, dass wir wieder gesünder essen. Wir erklären euch, wie einfach das geht und geben euch einige Tipps. Egal, ob ihr in die Schule oder zur Arbeit geht, geht nie mit leerem Magen aus dem Haus. Wenn ihr Hunger habt, könnt ihr euch nicht gut konzentrieren und beim Sport seid ihr auch langsam. Wenn ihr nur eine Kleinigkeit essen möchtet, nehmt keine Süßigkeiten. Eis und Chips machen euch nur noch hungriger. Nehmt lieber Joghurt oder Quark. Vergesst nicht zu trinken. Trinkt mindestens 1 Liter am Tag, mehr ist natürlich besser. Am besten Wasser oder ungesüßten Tee. Wenn ihr das nicht mögt, nehmt ein halbes Glas Obstsaft und gebt Wasser dazu. Esst ein bisschen von allem. Mischt Milchprodukte, Brot, Obst, Gemüse, Nudeln und Reis. Es ist wichtig, dass ihr nicht immer die gleichen Sachen esst. Versucht 5-mal am Tag Obst oder Gemüse zu essen. Nehmt kleine Portionen. Eine Portion soll in eure Hand passen. Fleisch und Wurst haben viel Fett und sind nicht sehr gesund. Esst nicht so viel davon. Nehmt lieber pflanzliche Fette, wie zum Beispiel Olivenöl. Zucker und Salz darf man natürlich essen, aber nicht zu viel davon. Manchmal kann man auch ein bisschen Schokolade oder sogar Chips essen, aber bitte nicht jeden Tag. Esst zu Mittag immer etwas Warmes. Wenn ihr nicht zu Hause essen könnt, geht in die Mensa und wählt etwas Leckeres. Esst zu Abend zusammen mit der Familie. Am besten etwas Kaltes und Leichtes wie Vollkornbrot, Salami und Käse. Trinkt dazu ein Glas Milch. Lernt selber kochen. Wenn ihr Lust habt, geht das ziemlich schnell. Auf dem Markt kann man einkaufen und dann eine leckere und gesunde Speise für die ganze Familie kochen. Sie haben jetzt 2 Minuten Zeit, um Ihre Lösungen zu korrigieren und zu beenden.
Teil 2.